Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін бізде кезекті сұхбат. Біздің бүгінгі қонағымыз Германияның азаматы Михаил Вилдинг, немесе Майкл Вилдинг. Ол заңгер, заң магистрі, жоғарғы білім беру менеджері, DID, немесе еуропалық оқытушысы, қазір Мақсұт Нарбаев атындағы университетінде жұмыс жасайды. Қазақстанда 5-6 жыл болды тұрып жатқаннан. Енді негізгі шұғылданатын салалар бұл енді азаматтық құқық, азаматтық процестер, салыстырмалы конституциялық құқық, неміс құқығы және германиялық жария құқығы жүйесі. Ал біз енді еске салайық, бізде алдағы уақытта әлі деп талай сұхбаттар, пікірталастар болады. Арнамызда жазылып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Біз енді бастаймыз. Guten Tag, Mr. Mikael. Sehr angenehm, guten Tag, очень приятно. Біз енді неміс тілінде сұхбат өткіземіз. Мен енді орыс тілінде сұрақ қойып, Микаэль мырза, сіз енді немісше жауап бересіз. Михаил, расскажите, пожалуйста, о себе. Откуда вы, с какого города, где вы родились, как вы в Казахстане оказались? Okay, also noch einmal. Mein Name ist Michael Wilding. Ich bin am 12. Dezember 1972 in Berlin im Ostteil der Stadt geboren. Das war damals die Hauptstadt der DDR. Also bin ich im Sozialismus aufgewachsen und die Sowjetunion war unser großer Bruder. Ich bin in Berlin zur Schule gegangen, zuerst 2 Jahre normale Schule, dann 6 Jahre Schule mit erweitertem Russischunterricht und dann war ich 4 Jahre auf einer Schule, wo man Latein und Altgriechisch gelernt hat. Danach habe ich Zivildienst an der Charité gemacht, große Poliklinik in Berlin. Danach habe ich studiert, erstes und zweites juristisches Staatsexamen, habe 6 Jahre in Prag gearbeitet, 6 Jahre in Budapest gearbeitet und seit 2017 lebe ich und arbeite ich in Astana. Meine Vorgängerin an der Universität, Frau Dr. Ingelkofer, hat mir gesagt, hier ist super, hat mich überzeugt, dass die Universität sehr gut ist. Theoretisch kannte ich Kasachstan schon aus dem Russischunterricht in der Schule, weil alle Sowjetrepubliken mussten wir lernen. Dankeschön. Вы сейчас сказали, что работаете в университете, школе немецкого права, европейского права. Расскажите, чем вы сейчас занимаетесь, какие интересные проекты у вас есть? Ich unterrichte und versuche Kontakte zwischen deutschen Hochschulen und Kasachstan, speziell KSGU, zu etablieren und bestehende Kontakte zu unterstützen. Das ist ein Teil. Ein aktuelles Projekt, sehr aktuelles Projekt, die Tage des deutschen Rechts vom 5. Juni bis 9. Juni 2023. Das wird eine hybride Veranstaltung sein. Das heißt, 5 deutsche Professoren kommen nach Astana an die KSGU. Andere, unter anderem ein ehemaliger deutscher Bundesverfassungsrichter, werden Online-Vorträge halten zum deutschen Recht. Wir werden das übersetzen, leider nur in Russisch, mehr Geld haben wir nicht für alles. Und ich bin mir ganz sicher, wird sehr interessant. Да, очень интересно. Но вы недавно ездили в Узбекистан, да? Я так понимаю, вы любите путешествовать, были в нескольких странах, во всех. То, что мы, когда говорили, вам интересна культура народов Центральной Азии, что вас привлекает, и часто ли вы путешествуете, в каких странах вы были, особенно какие-то, может быть, замечали особенности народов, что вас поразило, может быть?
Also ja, ich habe Usbekistan besucht, weil ich war zum einen erst einmal dort, 2019, und zum anderen, weil es in der Nähe ist, Nähe, zentralasiatisch, aber man ist schneller in Usbekistan aus Astana als aus Berlin. Das muss man sagen. Zum Dritten wollte ich mir Samarkand, Bukhara und Khiva ansehen, die Sehenswürdigkeiten dort. Das hat mir sehr, sehr gut gefallen, muss ich sagen, war wirklich gut. Was ich für mich sagen kann, das klingt vielleicht etwas ungewöhnlich. Ich habe kein besonderes Interesse an einer Kultur. Mich interessieren eigentlich alle Kulturen, wie die Menschen leben. Was vielleicht manchmal ein Vorteil ist, dass ich von einigen Kulturen mehr weiß, weil ich da auch was gemacht habe. Jetzt nehmen wir Usbekistan. Ich habe auch mal Islamwissenschaft studiert. Also über die Geschichte weiß ich ein bisschen mehr in der Region. Afrikanistik habe ich nicht studiert. Da kenne ich nur das, was ich über die afrikanischen Kulturen gelesen habe. Was ich sagen kann, ist, jedes Land ist anders. Die Menschen unterscheiden sich, das ist irgendwie klar. Auch innerhalb eines Landes sehen Sie Unterschiede bei den Menschen. Also in Deutschland haben wir Unterschiede. Die Menschen im Norden an der Küste der Ostsee sind anders als die in Bayern im Süden und die wieder anders als die am Rhein in Köln. Das Erste, was immer wieder auffällt, weil die Sprache angesprochen wurde, nun gut, Sprache ist anders, dann ist es relativ naheliegend, dass auch eine andere Sicht auf die Welt da ist, andere vielleicht Werte, wie man leben möchte. Das fällt mir immer wieder auf. Ja? Sprache anders heißt, okay, die sind auch anders. Ja. Okay. Aber das, Entschuldigung, das gilt natürlich auch innerhalb Deutschlands. Also ich bin Berliner, ja, und wir sprechen anders als die in Bayern und deswegen sind die aus Bayern auf jeden Fall auch anders. Да, частью от культуры является язык, но в целом, вот, наверное, наблюдаете языковые процессы в разных странах. Вот сейчас вот вы живете в Казахстане. Какие, ну, в целом, как вы вот, в целом характеризуете языковые процессы постсоветских стран, в том числе Казахстане? И, может быть, есть какие-то схожести с Германией в этом плане? Also ich stelle mal was so fest. Es gibt eine Amtssprache in Kasachstan, das ist Kasachisch. Und zusätzlich eine oft genutzte Sprache, die auch von der Verfassung geschützt ist. Das ist aus meiner Sicht keine wirklich schlechte Situation. Ja, zu sagen, wir haben die Amtssprache, die deckt sich mit dem Volk der Kasachen, Kasachische Republik, Kasachisch als Sprache, und dann haben wir eine Sprache, die alle nutzen. Das ist schon eine gute Sache. Bei Deutschland muss man sagen, Deutschland hat in Bezug auf die Sprache eine andere Entwicklung genommen. Und deshalb kann man aus meiner Sicht die Situation nicht wirklich vergleichen. Das heißt, es gab in Deutschland nie eine, wenn Sie so wollen, Kolonialmacht, die gesagt hat, ihr müsst jetzt alle Russisch oder ihr müsst alle Englisch sprechen. Deshalb lässt sich das schwer vergleichen. Es ist vielleicht am nächsten, wenn man sagt, es wird erwartet, manchmal in Deutschland, dass sie Hochdeutsch sprechen und nicht Dialekt. Aber im realen Leben hat das keine Auswirkung. Also vergleichbar ist das aus meiner Sicht nicht. Aber wie gesagt, ich halte diese Situation hier, Amtssprache Kasachisch, für eine gute Situation. Ja. Ich glaube, letzten Endes ist das Entscheidende, was im Leben passiert. Ja, also nur die Fixierung hilft erstmal wenig. Ну,
Да, действительно, есть разница в разных странах, в Казахстане тоже. У нас формировался билингвизм некий вот, 30-х, вот, последние 30-летия. Ну, в целом у нас с советского периода идет наследие такое. Но в последнее время у нас ну, как бы есть реформы по языковым, тоже были инициированы по полилингвизму, полиязычию. Вот, по вашему мнению, вот, какие преимущества дает в целом знание многих языков, или вот, в том числе билингвизм, polylingvism? Aus meiner Sicht nur Vorteile. Aus meiner Sicht hat das nur Vorteile. Sie können mit mehr Menschen sprechen. Ja, Sie können eine Kultur besser kennenlernen. Sie trainieren ihr Gehirn. Das ist was ganz Wichtiges. Sie haben mit mehr Sprachen höhere Chancen auf dem Arbeitsmarkt. Sie handeln rationaler, weil sie immer denken, nicht nur das Gefühl. Sie haben mehrere Sprachen, dann kommt einfach Rationalität. Und jede neue Sprache aus meiner Sicht stärkt das Selbstvertrauen. Ja, und wenn Sie 3 können, dann können Sie 3 Sprachen. Das ist schon gut. Ну, в целом понятно, но я думаю, что если это относится еще к истории же, вот, то есть история тоже она формирует Ну да. идентичность. Ну вот, если вот мы вспомним вот историю Второй мировой войны, да, то есть как ваше вот поколение немцев, истории 20 века, может быть, это может быть такой щепетильный вопрос, конечно, но я вот у нас как бы в обществе это тоже раньше обсуждалось. В целом, вот как вы вот относитесь к этому, вот особенно в России часто вот празднуют Победу, День Победы. Ну, раньше у нас тоже праздновали, но сейчас тоже считается, ну, в Германии, то есть в ГДР, да, то есть как там отмечались? В ваше время и сейчас, может быть? Also es gibt, danke für die Frage, es gibt historisch einen großen Unterschied zwischen Westdeutschland und der DDR, was den 8. Mai, das ist der Tag, der in Deutschland ist, das hat mit der Zeitverschiebung zu tun, deshalb 9. Mai in der Sowjetunion. Die DDR, da war der 8. Mai Feiertag. Und dann wurden Blumen niedergelegt für die Befreier. In Westdeutschland hat man sehr lange den 8. Mai nicht als Befreiung vom Faschismus erlebt, sondern erst in den 1980er Jahren gab es da einen Wandel, dass man sagte, die Sowjetunion und die anderen Alliierten haben Deutschland vom Faschismus befreit. Das ist heute Common Sense, diese Sichtweise. Der 8. Mai ist aber heute in Gesamtdeutschland kein gesetzlicher Feiertag, aber in Berlin und in anderen Städten finden Sie viele, die an Denkmälern für die Sowjetunion, für die Rote Armee, Blumen niederlegen, Kränze niederlegen. Also als Beispiel in Berlin ist ein großes Denkmal, der Treptower Park, dessen Statue zeigt einen Soldaten, der das Schwert nach unten hält und ein kleines Kind auf dem Arm hält und der steht auf einem zertretenen Hakenkreuz. Da legen viele am 8. Mai Blumen nieder. Und dieses Denkmal hat eine Verbindung nach Wolgograd und Magnitogorsk, weil in Magnitogorsk wird das Schwert gemacht, in Wolgograd wird es geschwungen und in Berlin ist gewonnen. Das haben sie. Ja, also heute die Sichtweise ist tatsächlich, ist ein Tag der Befreiung, der 8. Mai beziehungsweise der 9. Mai, aber kein gesetzlicher Feiertag. Ну, я думаю, что вы сами только что говорили про разделение Германии, да, в то время на ФРГ и ГДР. Ну, целые поколения были оторваны друг от друга, политически, экономически, культурно. Вот сейчас это тоже, когда дает свой какой-то след, и исторические моменты сейчас вот, как вот отражается в жизни современной Германии. То есть все равно как бы есть, да, моменты, где люди узнают, что из Западной Европы, Германии или из восточной части. Ich habe den Eindruck, es beginnt gerade wieder eine Diskussion über diese Frage Osten und Westen. Was ist passiert? Wende.
So, das spielt, glaube ich, eine Rolle heute, sehr stark die Zeit kurz nach 89, also 90, 91, 92, 93, 94. Da spielt das immer noch eine Rolle, auch die Zeit davor sicherlich, das spielt immer noch eine Rolle. Ich glaube aber, das wird nie enden. Warum glaube ich das? Weil es in eine Richtung geht, die so ein bisschen erinnert, im 19. Jahrhundert war es Preußen-Bayern und jetzt entwickelt sich so ein bisschen Osten-Westen. Möglicherweise wird man irgendwann darüber lachen, aber es spielt natürlich eine Rolle, immer noch. Ich kann für mich sagen, für mich war immer wichtiger, auch in der DDR und es ist heute auch noch, ich bin Berliner. So, und das zählt für mich mehr. Aber natürlich, weil Sie das gefragt haben, es gibt wirtschaftliche Unterschiede immer noch. Ja, und ein Teil der 5 neuen Bundesländer verliert immer noch Bevölkerung durch Abwanderung, weil die großen Unternehmen eben im Westen Deutschlands sitzen. Aber es ist, ja, es ist ein Problem. Ну, вернемся до Казахстана. То есть в Казахстане тоже проживают немцы. Раньше их было больше, чем сейчас. В 90-е годы, вот после развала Советского Союза, получения независимости Казахстана, многие немцы, ну и другие этнические славяне, европейские, начали уезжать, мигрировать в Россию, в Германию, в свои исторические родины, страны. И вот, ну, то есть они приехали в разные периоды времени, с 19 века начала. Я знаю, что немцы по Волжье, то есть на реке, вдоль реки проживали очень много немцев, это еще исторически, тоже при Екатерине, по-моему, если не ошибаюсь. Ну, в целом они очень много в Казахстане приехало в период освоения целины в 50-х годах, освоение целинно-залежных земель северного центрального Казахстана. Вот многие уехали в Германию сейчас. Что вы знаете о этнических немцах из постсоветских стран? Может быть, знакомы лично с теми немцами, кто из Казахстана приехал? Таких тоже много. И есть такая особенность, многие немцы, которые из Казахстана, они знают еще казахский язык. И очень даже хорошо знают казахский язык. И даже сейчас мы видим через социальные сети, они как бы и разговаривают, и какие-то даже культуру, казахскую культуру какие-то применяют в своей жизни. Что можешь сказать? Ja, also ja, ich bin mit der Geschichte der Deutschen nicht nur im sowjetischen Raum oder Russland, Zarenreich und danach vertraut, auch woanders, wo Deutsche waren, Siebenbürgen, heute Rumänien. Und es gibt einige, ich kenne auch in Deutschland einige, die aus Kasachstan kommen, beziehungsweise deren Eltern hierher kommen. Mit der kasachischen Sprache, naja, ist immer so eine Sache. Wenn Sie in der Schule Kasachisch hatten, im kasachischen Umfeld leben, können Sie auch Kasachisch. Wenn das nicht gegeben war, dann ist das eher nicht so stark ausgeprägt, die Kenntnis der kasachischen Sprache. Es gibt, das glaube ich, ist wichtig, wenn man das alles betrachtet mit diesen Deutschen, sehr unterschiedliche Gruppen, die in diesem großen Raum gelebt haben. Also weil ich jetzt in Usbekistan war, das wollte ich mir auch angucken. Da gibt es ein Museum für Mennoniten, die in Khiva gelebt haben. Also auch so deutsche Protestanten, wenn man das so nennen will, die da waren. Sehr interessant. Mein persönlicher Favorit, wirklich interessant finde ich, wenn Sie nach Wolgograd fahren. Da gibt es ein ehemaliges Dorf, heute Stadtteil von Wolgograd. Und da gibt es so eine Museumssiedlung und das sieht aus wie ein Herrenhut. Herrenhut, das waren böhmische Religionsflüchtlinge nach Sachsen im 18. Jahrhundert. Die sind dann ins russische Zarenreich, haben dort ein Dorf gebaut und das sieht genauso aus wie Herrenhut. Die Kirche sieht aus wie ein Herrenhut, weil das ist so eine sehr spezielle Form. Das ist schon sehr interessant und gibt noch mehr Siedlungen, was natürlich
immer wieder schade ist, das betrifft, glaube ich, nicht nur Kasachstan, dass nach dem Ende der Sowjetunion und den Freiheiten, die man dann auf einmal hatte, viele Dinge endeten. Das betrifft nicht nur Deutsche in Kasachstan, sondern auch Deutsche in Rumänien. Es gibt im Karpatenland in der Ukraine gab es Deutsche. Da sind ganz viele, haben gesagt, so Schluss, zurück. Das ist vielleicht schade, nur die Menschen kann man vielleicht auch verstehen. Ну, в Германии есть закон, да, о языке? Есть закон о языке? Also wir haben nicht wie Kasachstan in der Verfassung eine Bestimmung. Was wir haben, ist einfach gesetzlich, Behördensprache ist Deutsch, steht im Verwaltungsverfahrensgesetz. Im Gerichtsverfassungsgesetz steht, Gerichtssprache ist Deutsch, aber Verfassung nicht. Bei der Gerichtssprache gibt es was, wird gerne im Staatsexamen gefragt. Da gibt es eine Ausnahme, nämlich die Sorben. Das ist ein slawischsprachiges Volk in Brandenburg und Sachsen. Und die dürfen vor Gericht in ihrer Region auch Sorbisch sprechen. Aber ansonsten ist Gerichtssprache Deutsch. Also es ist einfach gesetzlich geregelt, aber nicht in der Verfassung. Es gab immer mal wieder Vorschläge, ab damit in die Verfassung, aber will man nicht. Aktuell gibt es so ein paar Ideen, das kommt immer mal wieder, in den Behörden zu sagen, zweite Sprache Englisch, damit die Behörde internationaler arbeiten kann. Was vielleicht auch noch gesagt werden kann, wenn Sie bei der Behörde sind, Sie können letzten Endes die Sprache, wie Sie alles klären, nun gut, der Bescheid kommt immer in Deutsch. Ja. Ну, вот я знаю, вот те же немцы, которые и уехали из Казахстана, да, в Германию, у них тоже же идет период адаптации, изучения английского, немецкого языка. И вот я так знаю, что, то есть, как проходит вот языковая адаптация мигрантов, ну, граждан, желающих получить немецкое гражданство. Да. То есть знание языка обязательно, чтобы получить немецкое гражданство, я знаю. Grundsätzlich müssen Sie Deutsch auf dem Niveau B1 können für die Einbürgerung. Bei den Spätaussiedlern ist das ein Sonderfall, weil die sind automatisch deutsche Staatsbürger gewesen. Die sind nicht eingebürgert worden. Ja, deswegen, aber die mussten das natürlich lernen für den Arbeitsmarkt und das ist nicht einfach in Deutschland, weil die deutsche Sprache doch schwer ist zu lernen. Aber gerade die Spätaussiedler, die sind, wenn Sie so wollen, automatisch deutsche Staatsbürger gewesen. Das unterscheidet sich von anderen Migranten, die nach Deutschland kommen. Sonst brauchen sie aber für die Einbürgerung B1. Ну, а вот вы только что про английский язык упомянули. Ну, вот как вот в целом относится к английскому языку? Ну, вот я так понимаю, это интернационализм. Ну, вот, а есть ли вот процент граждан Германии, вот, которые вот разговаривают на английском языке? Вот, например, из 100%. Also, das ist jetzt was, ich habe nachgesehen. Also wenn man sich die Schule betrachtet, haben heute ungefähr fast 100% Englisch in der Schule. Also es gibt einige Schulen, wo das nicht ist, das sind so Spezialschulen. Und nach Eigeneinschätzung sagen 31% der Deutschen, ich kann sehr gut Englisch. Ob das stimmt, weiß ich nicht, Eigeneinschätzung, aber 31% sagen das. 20 bis 29, dieses Alter, je älter die Menschen werden, desto weniger können sie das eigentlich. Aber Englisch ist in Westdeutschland seit 1955, in dem Gebiet der ehemaligen DDR seit der Wende, Pflichtfremdsprache. Ja, also entweder erste Fremdsprache oder zweite Fremdsprache ist Englisch in den Schulen. That's good. А у нас еще в Казахстане у нас говорят, что около
20-30% тоже знает английский язык, но я не сильно верю этой статистике. Ну, давайте поговорим про глобализацию. Да. Globalization. В Казахстане обсуждают вопрос по переходу алфавита казахского языка на латиницу. Давно уже обсуждают. Вот по вашему мнению, это поможет интегрироваться в систему вот, мировой, европейской, развитых стран? Ну, по примеру Турции. Да, то есть Турция тоже с начала 20 века перешла на латиницу. И, ну, в то время Казахстан тоже была возможность, но в силу вот, политической ситуации мы не смогли. То есть перейти, ну, мы 10 лет переходили, 10 лет, но в 40-м году Да-да. опять мы вернулись. То есть нам внедрили кириллицу, и сегодня мы часть вот русского мира, часть кириллицы. Ну, по вашему мнению, вот, как вы относитесь к вот, если в Казахстане начнут вводить латиницу, или насколько это для нас нужно? Also Правильно. ich halte den Schritt für richtig. Ja, ich halte den Schritt für richtig. Die größte Sprache der Sprachfamilie, Türkisch, wird lateinisch geschrieben. Und der einzige Grund, warum man wechselt, die Schreibung, ist, den man ernst nehmen kann, ist die Ökonomie. Und aus ökonomischen Gründen würde ich das sofort ändern. Alle anderen Gründe sind aus meiner Sicht bedenkenswert, aber nicht wirklich wichtig. Ich habe hier in Kasachstan häufig gehört, dann können wir ältere Texte nicht mehr lesen. Da kann ich etwas erzählen, das wird Sie jetzt überraschen zu hören. Als meine Oma in der Schule war, hat meine Oma noch die sogenannten 8 deutschen Alphabete gelernt. Zu der Zeit wurde in der Schule unterrichtet Deutsch, Schreibung und lateinische Schreibung. Und das Schreibschrift, Druckschrift, Groß- und Kleinschreibung. Also Schreibschrift, Druckschrift, Die Groß ist und Klein. 4, einmal für das Deutsche und einmal für die lateinischen Buchstaben. Das hat man abgeschafft. Heute lernt man nur noch diese 4 Sachen, Lateinisch, und es funktioniert. Wenn Sie alte Schriften lesen wollen, ich kann das ein bisschen, aber wenn Sie es eigentlich nicht können, ja, dann müssen Sie es lernen. Das ist kein großes Problem. Und ich glaube, dass die Mehrzahl der Menschen in Deutschland, sage ich jetzt, 90%, können die alte deutsche Schrift gedruckt nicht mehr lesen. Bei geschriebenen, das ist unter dem Begriff auch Sütterlin, das war in Preußen dann die deutsche Schrift geschrieben, das können 95% der Menschen nicht lesen. Und es ist kein Problem. Ja, also ich glaube, für den Wechsel hin, welche Schreibung man nimmt, also lateinische Buchstaben, kyrillische, ökonomischer Grund, und die größte Sprache schreibt in lateinischen Buchstaben, Türkisch, absolut der richtige Schritt. 24 букв, да, по-моему, в немецком языке? Алфавит. Nee, 27 haben wir. 27. Aber das Interessante ist, dieses deutsche und das lateinische Alphabet, da sind die Buchstaben unterschiedlich geschrieben. Das heißt, Sie erkennen das nicht. Also das lateinische A sieht anders aus als das deutsche A. Ну, в целом, я думаю, понятна ваша позиция по этому вопросу, да. И, ну, и как бы есть вопрос тоже один из актуальных. В 2016 году вот в системе образования началось внедрение реформы трехязычия. Ну, на сегодняшний день эта реформа как бы приостановилась, потому что неразвитая инфраструктура, отсутствие кадров. Но в целом сегодня у нас есть школы для одаренных детей, где вот по этой системе обучаются, даже университеты есть. Поэтому здесь у меня вот интересный вопрос, вот, в каких вот странах вы знаете вот подобные системы, вы, может быть, слышали, потому что я не слышал такие страны, где обучают на 3 языках. Ну, есть модели, там, финская модель, потом Сингапур как-то переходил на 2 языка, Япония, но они отказались, потому что, я не знаю, экономические или политические причины.
Ну вот, по вашему мнению, вот, какие дают преимущества, какие сложности? Вот, в каких странах вы вот, можете привести или по трехязычию? Also, ich würde als erstes überlegen, was ist damit eigentlich gemeint, dreisprachiger Unterricht, wenn man sagt, einige Fächer werden unterrichtet in einer Fremdsprache, wie, dann haben wir das in Deutschland auch. Wenn Sie Englisch lernen, kann es sein, dass Sie in der Schule dann Geografie auch komplett in Englisch haben. Es gibt in Deutschland ganz wenige Grundschulen mit 3 Sprachen, wo sie 3 Sprachen haben oder Unterricht in 3 Sprachen. Das Einzige, was mir einfällt als Beispiel, ist Südtirol. Das ist eine Region in Italien. Da lebt eine deutschsprachige Minderheit und Italiener. Und da gibt es solche Ansätze zu sagen, italienischsprachige Lehrer unterrichten Fächer auf Italienisch, deutschsprachige Lehrer unterrichten Fächer auf Deutsch, plus Englisch wird gelernt. Ich finde den Ansatz, den man hier in Kasachstan hatte, mit den 3 Sprachen, sehr, sehr gut. Gefällt mir sehr, sehr gut. Aber sie brauchen natürlich extrem gut ausgebildete Lehrer. Ansonsten denke ich, haben sie ein Problem, dass vielleicht keine der Sprachen sehr gut beherrscht wird. Haben sie gute Lehrer, finde ich das toll. Würde ich mein Kind sofort hinschicken. Kasachisch, Russisch, Englisch, super. Deutsch lernst zu Hause. Ну, в целом, да, тот же ваш пример с Италии, да, у нас как бы понятно, что у нас есть некоторые предметы на английском, там физика, биология, информатика, по-моему, 5-6 предметов внедрялось. И на казахском языке это свой родной язык, казахский, литература, история, да. То, что на русском, это русский язык, литература. Там. Поэтому здесь вот эта система, она как бы, конечно, у нас несколько, я знаю, что несколько стадий есть этого, поэтому здесь немного поспешные были внедрения этой реформы, возможно, можно было постепенно как-то внедрять. Но также, как бы, может быть, согласен с вами, что смотря какую цель преследует, да, потому что мы в условиях сегодняшней политической, экономической ситуации, мы как бы тоже это должны учитывать. Но в целом у нас интервью как бы подошло к концу. У меня вопросов сейчас нет для вас. Рахмет. Рахмет. Да, очень приятно было услышать на вопросы, ответы на ваши вопросы и поделиться мнением. И, возможно, в дальнейшем мы тоже как бы продолжим, если будет возможность, конечно, да. Вам dankeschön. Ich danke, Рахмет, еще раз. Енді біз осымен аяқтаймыз. Бүгінгі тақырып сізге ұнаған болу керек, өйткені бұл азамат, жалпы оның пікірі еліміз үшін өте де қызықты болуы мүмкін, басқа жалпы Қазақстан туралы, жалпы әлемдегі жағдай бойынша жаңа тенденциялар, еуропалық елдердің мәдениеті, тілі деген сияқты. Сондықтан арнамызға қосылыңыз, лайк, пікір жазып тұрыңыз. Алдағы уақытта кездескенше. Сау саламат болыңыз, сау болыңыз. Сау болыңыз. Thank you. Сау болыңыз.